Liebe Motorsportfreunde, die nachfolgenden Soundfiles möchte ich Ihnen nicht vorenthalten. Zuerst werden Sie eine ganz besondere Aufnahme hören und ich bin überzeugt davon, dass den Älteren unter Ihnen ein kalter Schauer über den Rücken laufen wird, denn The Voice, der Jochenluck, das war damals der Streckensprecher und mit seiner sonoren Stimme hat er die Leute in seinen Bann gezogen und die Rennen wunderschön und unnachahmlich kommentiert. Danach hören Sie einige Werbetrailer zu unseren Veranstaltungen, die teilweise von professionellen Sprechern besprochen wurden, darunter auch Katja Abt, die bei Norbert Bittes im Seitenwagen mitfährt und die professionelle Sprecherin für Radio und Fernsehen ist. Und ich habe mich auch einmal daran versucht. Das ist natürlich dann ein wenig kostengünstiger. Ja, und dann wird es interessant bezüglich Motorensound. Da können Sie sich entspannt zurücklehnen und dem Klang der Motoren lauschen. Weiterhin werden Sie ein Lied hören, das Heinz Herz singt. Und zwar ist das Lied eine Reminiszenz an Helmut Pfad. Das Lied heißt Run on Helmut. Zum Schluss hören Sie dann ein Lied des St. Wendeler Urgesteins Charles Graeber, der den Beatles-Song All Your Need Is Love ein wenig umgetextet hat auf St. Wendeler Lokalkolorit. Und da kommt natürlich auch die St. Wendeler Motorradrennen drin vor. Ich wünsche viel Vergnügen und es wäre schön, wenn Sie in unserem Gästebuch eine kleine Notiz hinterlassen. Dankeschön und Servus sagt Bernd Bullion. Ich wünsche viel Vergnügen und es wäre schön, wenn Sie in unserem Gästebuch eine kleine Notiz-Song All Your Need Is Love ein wenig umgeteilt hat auf St. Wendeler. 60 Jahre Rennstadt St. Wendel. Das große Jubiläum. Jetzt am Samstag und Sonntag im Wendelinus Park. Mit ehemaligen Stars wie Luigi Taveri, Jim Redman und Willi Scheithauer. Historisches Fahrerlager, Demonstrationsfahrten alter Rennmaschinen, Ausstellungen von Motorrad, Auto und Traktor Oldies, Oldtimer-Ausfahrten und vieles mehr. Bürgermeister Klaus Bullion und sein Team freuen sich auf Ihren Besuch. Wenn Sie diesen Sound lieben, meine Damen und Herren, dann gibt es für Sie vom 20. bis 22. August nur ein Ziel. Der Wendelinus Park in St. Wendel. Die zweite Motorsport Classic St. Wendel findet vom 20. bis 22. August im Wendelinus Park in St. Wendel statt. In St. Wendel tut sich was. Die dritte MCW Motorsport Classic vom 10. bis 12. August im Wendelinus Park St. Wendel. Mit 170 Fahrern aus 10 Nationen, unter ihnen ehemalige Welt- und Europameister des Motorradrennsports. Am Samstag bietet die Lebenshilfe St. Wendel unseren Mitbürgern mit Handicap eine Fahrt in Seitenwagenmotorrädern durch das schöne St. Wendeler Land. Die Motorsporthistoriker St. Wendel freuen sich auf Ihren Besuch. Der Eintritt ist frei. Die vierte internationale MCW Motorsport Classic St. Wendel. Jetzt von Freitag bis Sonntag im Wendelinus Park. Mit über 220 Rennmotorrädern, 40 Renngespannen und 13 ehemaligen Weltmeistertiteln. Präsentation der Rennmaschinen am Freitagabend in der Innenstadt. Volksfeststimmung im Wendelinus Park. Bürgermeister Klaus Bouillon und das MCW-Team freuen sich auf Ihren Besuch. In St. Wendel tut sich was. Vom 20. bis 22. August findet im Wendelinus Park St. Wendel die zweite Motorsport Classic statt. Neben Demonstrationsfahrten in insgesamt acht Motorradklassen erwartet sie ein umfangreiches Rahmenprogramm. Rennprominenz aus dem In- und Ausland hat sich angekündigt. So der sechsfache Weltmeister Jim Redman und der dreifache Weltmeister Luigi Taveri aus der Schweiz. Vom 20. bis 22. August auf in den Wendelinus Park St. Wendel. Rennmar Untertitelung des ZDF, 2020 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 Und wenn er tausendmal verpönt und verfehmt, verboten, verdammt oder niedergemacht wird, er ist und bleibt der schönste Ton im Herzen jedes echten Motorradfahrers. Der Sound of the Sound of the Sound of the Sound of Glory, der machtvolle Klang, der machtvolle Klang, das Gebrüll aus offenem Rohr, einfach saugut, oder? Eine 500er, eine 500er, eine 500er, eine 500er, eine 500er, NSU-Consul. Satt im Dreh, BMW R69, Satt im Dreh, BMW R69, S. Und die gute alte R38. 300. 500er, ein Topf im Gelände. 250 Kubikzentimeter MV Augusta mit zwangsgesteuerten Ventilen. Der satte Schlag, Horex Regina. Und ein giftiger Twin, die 350er Bianchi. Die fette Sau Harley 1200er. Und jetzt im Duo BMW und Horex. Run, run on and on and on. Easily you drive again. Run, run on and on and on. You don't run on because we don't forget. You won't run on because we don't forget. You were always fast. You were tough. You were fair. You were a genius. We're creative. Because you were to be now. Run, run on and on and on and on. Easily you drive again. Run, run on and on and on and on. You don't run on and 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 on. Not for the money Run, run on and on and on Easily you drive again Run, run on and on and on You don't want to run on because we don't forget Run, run on and on and on Easily you drive again Run, run on and on and on You don't want to run on because we don't forget You've shown to your world Run, run on and on and on and on Easily you drive again Run, run on and on and on You don't want to run on because we don't forget Untertitelung des ZDF, 2020 ZDF, 2020 Die Leib, die haben sich oft gestrickt, wo's die Becht Leona geht Sonders gab's Runden um die Stadt, wo man sich kennegelebt hat Zu Fuß die Med und im Moped mehr Hauptsache, alle fahre gut frisiert Das ist lang, lang her Das ist lang, lang her Das ist lang, lang her Ja, das ist lang, lang her Gab's zwei Kinos zum hinnerknutschen Und aufm Schlossplatz herrutscht, wurscht nütschen Es gab ein Stil ohne paar Flipper In ner Wirtschaft, manch Moe-Kicker Es gab Motorradrennen durch die Stadt Wo man's Tempo fast gerocht hat Durch die Strohballe rund um die Strecke Rast zum Phyllis und Ken Kermenek Luigi Taberi und Jacques Olo Die Schalltauer war direkt vom Do Die Siege Ehrung kam in der Not Mit dem Baldassar im Caprio Das ist lang, lang her Das ist lang, lang her Das ist lang, lang her Ja, das ist lang, lang her Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020